Perleberg. Nicht so viel Glück mit dem Wetter wie in den Vorjahren hatten am 4. Juni die Veranstalter des diesjährigen Tierparkfestes. Trotz starker Regengüsse am Vormittag kamen im Laufe des Tages viele hundert Besucher auf das Gelände. Dort wartete ein buntes Kulturprogramm mit vielen Highlights, unter anderem auch für die kleinen Besucher. Abseits der Bühne zeigten sich auch die eigentlichen Gastgeber die zahlreichen Tiere der Anlage von ihrer besten Seite.